Ja, moin Leute, ich bin wieder mit Sebastian unterwegs. Moin. Da ist er, und zwar sind wir diesmal in Schweden. Ich hatte ja schon mal ein Video gemacht von so einem einsamen Haus im Wald. Da sind wir dieses Jahr wieder, diesmal zu zweit. Und wir sind gerade angekommen, waren 1200 Kilometer. Sind gestern Morgen losgefahren, haben einmal übernachtet jetzt im Wald. Und jetzt geht's los zum Haus, sind wir endlich da. Wetter ist irgendwie noch gut, soll vielleicht ein bisschen schlechter werden. Ja, was wir jetzt machen müssen, das ist mein Auto. Wir müssen den ganzen Kram erstmal diesen kleinen Weg zu einem Ruderboot transportieren, mit dem wir dann zum Ferienhaus fahren können. So, wir haben es geschafft. Hier ist das Boot. Da ist Rudi auch wieder mit dabei. Das sind die ganzen Klamotten, die wir gerade diesen kleinen Weg hier hingeschleppt haben. Eben war es noch total sonnig, jetzt zieht es ein bisschen zu, es soll heute auch vielleicht regnen. Deswegen müssen wir uns ein bisschen beeilen und werden jetzt so gleich in die Richtung rudern. Da hinten auf die Halbinsel wollen wir. Jetzt müssen wir erstmal das Boot beladen. Sebastian ist schon dabei. Ich helfe ihm jetzt mal. Wir sind gleich da. Mein selbstgebastelter steht noch da. Kann man noch nicht erkennen, ne? Jetzt glaube ich, nehme ich auch gleich ein bisschen Geschwindigkeit raus. Ja, wir sind jetzt angekommen. Ich war auch schon schwimmen, da hinten hängen meine Handtücher. Wir haben auch gerade ein bisschen was gegessen. Sebastian hat sich Avocado geholt, Brot und Tomaten. Ich hatte mir so eine schwedischen, was war das eigentlich? Ich kann das gar nicht richtig beschreiben. Irgendwie so eine kleinen Brotteile auch. Ja, zeige ich euch nachher nochmal vielleicht. Bierchen ist auf. Jetzt ist erstmal relaxed angesagt, die Fahrt war echt anstrengend. So sieht das hier irgendwie aus. Die Vorderansicht vom Haus, ich gehe noch mal ein Stück weiter zurück. Das ist das Haus. Liegt richtig schön einsam auf so einer Halbinsel im See, die nur mit dem Boot erreichbar ist. Hinten seht ihr den See durchschimmern. Ja, und wir haben jetzt eigentlich vor, vielleicht nochmal die Angeln auszupacken. Wir wollen heute aber nicht jetzt Mega-Action machen, sondern vielleicht vom Ufer aus ein bisschen. Wir haben ein paar verschiedene Wobbler, Blinker, Spinner mit. Ja, mal gucken, vielleicht fangen wir ja was und heute Abend könnte schon sein, dass wir noch ein Lagerfeuer anmachen. Das ist erstmal so der Plan, also ganz relaxed. Ja, morgen Leute. Die erste Nacht ist rum, wir haben beide irgendwie gut geschlafen. So sieht die Hütte von drinnen aus. Sebastian hat seinen Schlafsack da aufgehängt. Hier ist ein kleiner Kamin, den wir jetzt bisher eigentlich nicht brauchten, ist nämlich warm genug. Und ich habe hier auf dieser Seite übernachtet. Hier ist nochmal so ein Doppelbett. Seht ihr, Lotte und Rudi. Hier geht es in die kleine Küche. Wir werden uns erstmal einen Kaffee machen. Ja, und der Plan für heute ist im Grunde ein bisschen angeln erstmal. Was hatten wir noch vor? Vielleicht wollten wir noch eine Bank bauen für draußen. Ja. Und auf jeden Fall Tarp aufhängen, weil es könnte auch mal regnen. Ein Tarp haben wir jetzt hier über die Terrasse gespannt, sodass wir auch, wenn es regnet, irgendwie da im Trockenen sitzen können. Das zweite haben wir relativ hoch gespannt und werden jetzt hier noch so eine kleine Feuerstelle unter dem Tarp machen, sodass wir dann auch Feuer machen können, wenn es regnet und da so ein bisschen gemütlich sitzen. Das ist hoch genug, das sollte eigentlich klappen, das haben wir auch schon mal ausprobiert. Feuer muss man natürlich ein bisschen klein halten, damit keine Funken dann aufs Tarp kommen. Zum Glück liegen hier genug Steine rum und den Platz ein bisschen frei gemacht.
sind hier auch im Wasser, dass man gut löschen kann, deswegen sollte es kein Problem sein. Ja, es ist so leichter Nieselregen. Wir machen jetzt unsere ersten Angelversuche. Bisher leider nicht erfolgreich. Da hinten seht ihr Sebastian, der da mit seiner Angel lang läuft. Mal gucken, ob ich da irgendwie noch näher rankomme. Dann werde ich die Kamera auch gleich wieder wegpacken. Da sieht man leider nicht so gut. Gerade hinterm Gebüsch. Und da ist die Angelstelle, wo er hin will. Der hat geklappt, da ist ein Hecht dran. Mal gucken, ob wir den rauskriegen. Der hängt am Stein. Sebastian hat den gefangen. Mal gucken. Kann man den am besten. Ich krieg ja leider nicht so. Da bleibt. Sonst kann er auch, glaube ich, schlecht rüberlaufen. Vielleicht kann ich den mit der Hand kriegen. Boah, der hängt auch nicht mehr gut. Ja, warte. Jetzt. Vielleicht. Mal gucken, wenn er sich jetzt bewegt, dann habe ich ihn nicht mehr. So. Das ist er. So, nach dem ganzen Schreck haben wir ihn jetzt natürlich draußen und schon ausgenommen. Und Sebastian ist gerade dabei, ihn zu schuppen. Und dann werden wir den heute Abend wohl aufs Feuer packen, ne? Ja. Müssen wir gucken, dass wir den so lange irgendwie so ein bisschen frisch halten. Wir haben nämlich eigentlich gerade Mittag gegessen. Ich habe noch nicht wirklich. So lange her, ne? Nee, Stunde oder so. Also ich bin noch nicht so wirklich hungrig. Aber wir können ihn ja einfach in eine Tüte tun. Ja. Und dann ins Wasser oder irgendwie so, ne? Ja. Das sollte eigentlich gehen. Kommen dann noch mal rüber. So sieht er aus. Müssen wir gucken, dass wir den so ein bisschen filetiert bekommen. Aber es ist echt viel Fleisch, so, also richtig viel. Ja, cool. Erster Fang. Erster richtiger Angeltag. Tut beim Schuppen, ne? Nee. Ich hätte jetzt fast gedacht, oh, dass der so ein bisschen aufreißt oder so, aber. Nee, das geht eigentlich immer ganz gut. Schöner Schwedenhecht. Oh, jetzt kommen auch wieder die Viecher raus, ne? Ja. Wird so langsam das Feuer gestartet. Der Hecht muss ja gegrillt werden. Jo. Oh. Rudi sitzt noch hier neben und bewacht seinen Apfel. Ne, Rudi? Zu Beginn qualmt das ganz schön. Aber da hinten soll nachher der Fisch in Alufolie rauf.
Das Geile an Schweden ist ja, dass Lagerfeuer erlaubt ist. Also ist im Moment auch noch nichts Brandschutzmäßiges. Letztes Jahr war es ja so warm, da durfte man irgendwie gar kein Feuer machen, auch in den Wäldern. Jetzt hat es aber genug geregnet, also man darf. Und ja, in Deutschland muss man sich ja immer Sorgen machen, dass man erwischt wird, dass irgendjemand motzt. Und hier können wir einfach irgendwie ganz entspannt am Lagerfeuer sitzen. Das ist irgendwie schon ein Highlight. Jetzt brennt es auch vernünftig. Jetzt warten wir ganz entspannt auf die Glut. Das ist eine Frage, ne? Wie man es jetzt so macht, ne? Eigentlich. Nee, ich würde so einmal durch? Nee, ich würde es schräg durchschneiden. So aus. Ja. In 2 oder 3 Teile. Ja. Und dann, ja, und dann okay. Salz irgendwie innen und außen rein. Das fette Rückgrat. Ja, vielleicht muss das andere genau, Flossen können auch ab. Das Feuer oder so. So in Alufolie einfach einpacken, meinst du? Ja. Außen vielleicht auch. Bei dem anderen schon Salz drin. Nur Fisch liegt drauf. Noch ein bisschen warten. Ein bisschen länger. Ja, jetzt kommt sogar noch mal die Sonne raus und der Fisch ist fertig. Sieht echt richtig geil aus und ich habe auch schon probiert, ist super lecker. Frischer Schwedenhecht. Ja, zweiter Hecht. Diesmal ein kleinerer, den wir auch jetzt schnell wieder reinsetzen werden. Aber cool, läuft auf jeden Fall. Rudi, Rudi! Hey! War einer Schnur drin gerade. Ich muss den bloß jetzt irgendwie rauskriegen. Wir wollen jetzt ein bisschen schnitzen. Ich will aus diesem Birkenstück einen Löffel schnitzen. Mal gucken, wie gut das gelingt und Sebastian macht. Auch, was wolltest du noch mal machen? Ja, ich weiß auch nicht genau. Mal gucken, was man daraus so machen kann. Wir haben hier nämlich in so einem Kahlschlag Birke gefunden, die noch relativ frisch ist. Da sind die mit irgendwelchen Waldfahrzeugen durchgefahren, haben diese kleineren Bäume einfach umgefahren, sodass wir jetzt eigentlich ganz gutes Schnitzmaterial haben. Ja, mal gucken.
Erstmal habe ich die Hälfte jetzt, dieses Birkenholz einfach in der Mitte durchbatoniert. Das ist jetzt so eine Hälfte. Die andere Hälfte liegt da. Jetzt werde ich mal anzeichnen, wie der Löffel aussehen soll. Ja, so soll es aussehen. Sieht noch ein bisschen schief aus. Das muss ich jetzt gleich noch ein bisschen ausgleichen. Und jetzt werde ich versuchen, die großen Stücke mit dem Messer oder mit der Axt irgendwie wegzukriegen. So viel wie möglich schon mal. Also Sebastian macht doch auch einen Löffel, weil wir jetzt eh 2 Hälften hatten. Und da sieht man schön, wie er das angezeichnet hat. Alles, was man jetzt mit der Axt wegbekommt, muss man nachher nicht mehr schnitzen. Das Stück sieht auch echt noch relativ frisch aus, ne? Das ist ja noch schön grün da unten. Da sieht man schon ein bisschen grob die Form. Ja, ne? Ja. Oh, ich hab gerade. Ja, so kann der Löffel dann aussehen, wenn er fast fertig ist. Mit diesem Schälmesser kann man das irgendwie dann ganz gut aushöhlen. Jetzt kommen so ein bisschen die Feinarbeiten. Hat auch gar nicht so lange gedauert, ne? Nö. Ich habe zwar jetzt auch nicht auf die Uhr geguckt, Ach, eine Viertelstunde oder so. Ja, meiner ist leider nichts geworden. War so weit und habe leider die eine Hälfte abgeschlagen, als ich nochmal mit der Axt was machen wollte. Ja, habe ich einen halben. Und so sieht der Löffel dann aus, wenn er komplett fertig ist. Sieht richtig gut aus, finde ich. Ja, bei mir ist es jetzt doch auch noch was geworden. Mit diesem halben Löffelstück konnte ich noch so einen kleineren Löffel schnitzen. Muss ich noch so ein bisschen nachschleifen, einölen. Gucken, ob ich das hier noch mache. Ja, wir sind jetzt unterwegs zu Angelausflug auf dem See. Zu so einer kleinen Steininsel. Um die Halbinsel haben wir jetzt schon genug versucht. Wir brauchen wieder ein paar neue Stellen. Vielleicht beißt ja mal ein Barsch.
Ihr wartet da. Ja, kleiner Barsch. Ganz nett. Hä, wie ist Lotte? Ja, das war so ungefähr mit der bin ich beim ersten Mal, wo es da los war. So. Ah, okay. So, kommt wieder rein. Ja, Hecht dran. Auf Gummifisch. Der hat noch richtig schön Power. Ja, Lotte. Ach, Rudi ist auch schon hier. Cool, cool. Ist kein schlechter. Oh. Und der reißt, glaube ich, gleich aus. Oh. Wir versuchen direkt zu nehmen gleich, oder was? Ja, vielleicht so hinterm Kopf. Ja. Aber ich glaube, der muss noch ein bisschen schwächer werden. Oh, der ist echt groß. Auf jeden Fall auch nichts zum Essen. Oh. Heute ist es irgendwie regnerisch. Gestern hat es auch den ganzen Tag geregnet. Gestern habe ich auch gar nicht gefilmt und wir haben auch gar nicht so viel gemacht. Ausgeschlafen, gelesen, ein bisschen gekocht, abends Feuer gemacht. Ja, ich glaube, jetzt sind Regentropfen auf der Linse. Mal wegmachen. Es ist sehr neblig, wie man sieht.
aber auch irgendwie stark aus, finde ich. Da ist die kleine Insel. Eine Möwe. Jetzt gucke ich mal, wo Sebastian ist. Der ist nämlich am Angeln. Gerade auch schon wieder einen kleinen Barsch gefangen. Aber noch nicht groß genug zum Essen. Wir haben jetzt hier größtenteils auf dieser Halbinsel geangelt. Jetzt haben wir eigentlich im Grunde schon, wir haben auch schon relativ viel gefangen, deswegen sind die Stellen schon so ein bisschen leer gefischt. Und jetzt müssen wir halt irgendwie ein bisschen weiter weggehen. Man kommt aber hier gar nicht so gut durch. Also alles, was von der Halbinsel weg ist, ist dann schon so ein bisschen undurchdringlicher. Hier ist eine von den Standardangelstellen. Da ist Rudi. Und da hinten ist Sebastian. Ah, das ist ein kleiner Barsch. Sieht doch nicht schlecht aus. Oh, der ist schon besser als der gestern. Ah ja, sieht auch ganz nett aus. Hier sieht man nochmal das kleine Häuschen von Weipen. Jetzt muss ich gleich die Kamera wegpacken, weil es echt regnet. In dem Tab sammelt sich immer Wasser. Runtergeschmissen.
Und wieder am Angeln. Heute schon 2 kleinere Hechte und 2 Döbel gefangen. Das ist hier echt schön. Und so Steine, die ins Wasser gehen. Und hier ist noch ein ganz Rudi ist auch immer ganz gespannt, ob wir was fangen. Guckt immer richtig aufmerksam zu. Oh ja. Ah, ich glaube, das wäre der. Ach, schade. Komm ich mal näher ran. Döbel. Ja, die kleinen Döbel gehen auf so kleine Gummifische hier ganz gut. Vorsichtig wieder ins Wasser. Ja, richtig cool. Ja, die scheinen ja drüben ganz gut abzuhängen. Live bist praktisch. Oder Live-Hänger. Hast du den am Anfang bemerkt, oder? Ah. Heute ist schon der letzte Tag. Wir waren jetzt eine Woche hier. Morgen fahren wir. Wir sind gerade schon so ein bisschen am Zusammenpacken. Unsere Sachen hängen da auf der Leine. Tarp ist schon abgebaut. Unsere zweite Feuerstelle haben wir auch schon so ein bisschen demontiert. Wir haben aber Glück, es ist gutes Wetter. Können nochmal die Handys aufladen. Ich habe so eine Powerbank und so eine Ladestation, so ein Solarpanel. Dann muss ich gleich noch mal ein bisschen mehr in die Sonne packen. Ja, und wir melden uns nachher auf jeden Fall noch mal zu so einem Fazit und vielleicht filmen wir auch noch mal die Rückfahrt mit dem Boot zu der Stelle, wo wir dann zum Auto laufen können.
Ja, wir haben uns jetzt entschlossen, gleich schon mal eine Ladung von unseren Klamotten mit dem Boot zum Auto zu bringen, weil wir morgen ganz früh losfahren. Weil wir morgen ganz früh los wollen, weil wir eine 12 Stunden Fahrt vor uns haben. Deswegen packen wir jetzt schon mal ein, lüften alles, hängen alles auf, waren noch mal gerade im See baden. Und Sebastian ist gerade dabei, das Wasser aus dem Boot zu schöpfen, weil es gestern geregnet hat. Da ist relativ viel drin. Da ist Lotte. Ja. Und ist das Wasser aus dem Boot raus? Ja. Ah, cool. Trocken und halbwegs sauber. Ja. Können wir ja gleich mal los. Ja. Eigentlich schön noch mit dem Teller jetzt auf jeden Fall. Das ist mal ein guter letzter Tag. Finde ich auch. Lotte geht noch mal rein. Trinkt noch mal was. Der Akku, ne? Ja, ich habe sogar noch 2 Akkus mit. Ja, Tour ist fast zu Ende. Morgen geht's nach Hause. Kommen wir zu so einem kleinen Fazit. Also ich kannte die Hütte ja schon, deswegen überlasse ich dir mal den Vortritt. Also ich wollte ja eh wiederkommen. Wie fandest du es? Ja, für mich war es ja das erste Mal hier. Ich kann das ja nur aus Erzählungen von deinem vorigen Video. Hat richtig Spaß gemacht, hat uns richtig gut gefallen. Viel gemacht, viel geangelt, geschnitzt, bisschen gebastelt, rumgebaut. War schon eine richtig coole Woche. Am Anfang ein bisschen Pech gehabt, als wir angekommen sind, so mit Mücken, aber das hat es gut eingespielt. 2 Tage war das Wetter ein bisschen schlechter, aber völlig okay. Heute am letzten Tag nochmal richtig schönen Sonnenschein. Nochmal ein richtig schöner Abschlusstag heute. Wasser kocht auch. Ja, kann ich eigentlich gar nicht viel hinzufügen. Also ich fand es auch richtig geil, irgendwie wieder richtig geil. Hatte man hier seine Ruhe. Das Angeln hat diesmal total gut funktioniert. Also Ja. ich glaube, wir haben jeder irgendwie so 3, 4 Hechte gefangen, ein Ja. paar Barsche, du hattest ein paar Döbel. Jeden Abend Lagerfeuer gemacht. Das war irgendwie auch immer sehr entspannt und Ja, einen Hecht noch rausgezogen und auch zubereitet, so wie das sein soll. ja. Aber für mich war es diesmal auch der erste richtige Angeltrip so. Wir haben gleich so einen schönen Schwinenhecht gefangen. So wie man sich das vorstellt. Ja, kann man echt mal wieder machen und ja, ist auf jeden Fall top so. Also Mittelschweden, falls das schon zu Mittelschweden zählt, bin ich mir nicht sicher. Ist ja ein bisschen hinter Stockholm irgendwie noch. Könnte schon sein, ist schon irgendwie richtig schön und irgendwie schon doch noch auch irgendwie was anderes als in Norddeutschland Buschkraft zu machen, obwohl das auch irgendwie toll ist. So Ja, das macht auch immer in der Spaß. Heimat. Aber es ist hier schon nochmal was ganz anderes, so in Mittelschweden in der Natur eine ganze Woche lang. Ja. Keine Ja, großartigen gut. Verletzungen oder nichts. Nee, Ne? genau, hier habe mich einmal hier, sieht man wahrscheinlich im Video nicht, bisschen eine kleine Quetschung, habe ich mir mit dem Hammer auf die Hand gehauen heute. Ja, aber sonst Ja. nichts Großartiges passiert, nichts Schlimmes. Ja, dann würde ich sagen, ja, danke fürs Zuschauen und mal gucken, ob wir den Rückweg mit dem Boot noch filmen. Aber da wir morgen sehr früh los müssen, kann das auch sein, dass wir da nicht mehr zukommen.